So, meine Wanderung nach dem faulen See zu. Ich werde den Weg geradeaus einschlagen. Liebe Freunde, hier lang den Weg geradeaus. Und nicht diesen Weg. Alles, was ich erlebe, werde ich hier festhalten heute. So, ich bin wieder mal auf Wanderschaft. Einmal den Festhaltung und den Weg nach faulen See zu werde ich euch präsentieren. Ja, auch die Kleinbahn nach Müllrose über Besko nach Berlin-Schöne-Weiter. Hier haben wir nun die Kleinbahnstrecke nach Müllrose von Frankfurt oder faulen See ausgesehen. So, ich werde es hier sehen. Jetzt haben wir die Fahrtrichtung Richtung Milrose drinnen. Jetzt kommt der Zug nach KW. Jetzt kommt der Zug nach KW. Hier haben wir ein kleines Wasserloch, wo die Wildschweine bahnen, auf dem Weg nach dem Frauen der Zug. Jetzt kommt der Zug nach KW. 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 Jetzt kommt der Zug nach KW.